Am Sonntagabend fand vor Schloss Windsor das große Krönungskonzert statt. Tausende von Menschen kamen und feierten mit den Royals und ihren illustren Gästen die Krönung von Charles. Die Royals zeigten sich entspannt und losgelöst. Sie lachten, klatschten, schwenkten ihre Fähnchen und tanzten sogar. König Charles und seine Frau Camilla zeigten sich gut gelaunt und sichtlich erleichtert, dass die Krönung reibungslos abgelaufen ist. Bei dem Krönungskonzert heizten unter anderem Stars wie Katy Perry, Lionel Richie, Take That sowie Andrea Bocelli ein. Ein Krönungschor aus SängerInnen aus dem gesamten Königreich performte sowie Tänzer und Musiker des Royal Ballet und des Royal Opera House. Paddington und Downton Abbey Star Hugh Bonneville führte durch den besonderen Abend.